Hallo mitenand, da ist X19. Ich begrüße euch zu Let's Play Skyrim. Ich habe es geschafft, alles zu verkaufen. Wie ihr seht, kann ich jetzt wieder sehr viel tragen. Und mir ist etwas noch passiert auf dem Weg dahin. Und zwar haben mich zwei Raufbolde angegriffen. Könnt ihr mal durchlesen, auf jeden Fall sind die mich angegriffen wegen dem Olfrid Kampfgeborener. Und so etwas kann ich nicht auf mir sitzen lassen. Also, ich rede jetzt noch rasch mit dem Erzmagier, schaue, was er zu sagen hat. Wenn er nicht gerade mitkommt und ich ihn muss beschützen, dann ab zum Olfrid und go fragen, was das soll. Da gibt es hoffentlich eine Schlägerei. Das ist so schön. He? Oh, da bist du. Was? Es ist kein Geheimnis, dass der Ruf der Akademie in Himmelsrand befleckt ist. Ich muss mit dir über Saartal reden. Bitte sagt mir nicht, dass noch ein Schüler verbrannt ist. Ich muss mich gerade schon um genügend Dinge kümmern. Nein, nein, wir haben da so eine Kugel gefunden. Ich verstehe. Ich hoffe, es gibt von Tolfdir noch eine genauere Erläuterung. Danke, dass ihr mich darauf aufmerksam gemacht habt. Tolfdir kümmert sich normalerweise um eure kleine Gruppe, oder? Da er anscheinend beschäftigt ist und ich diese Entdeckung mit eigenen Augen sehen muss, solltet ihr vielleicht damit beginnen, dieses Thema zu untersuchen. Sprecht mit Urak im Arkanaeum. Vielleicht kennt er etwas, das zu eurer Entdeckung passt. Und? Gute Arbeit. Wenn ihr das nächste Mal Nordruinen erforscht, könnte euch das hier womöglich helfen. Stab des Magierlichts, danke sehr. Ja, mehr interessiert mich nicht. Der Urak Grosjub. Okay. Zuerst mal das entfernen. Wo ist denn der? Was? Was habe ich gefunden? Okay. Ja, soll ich der Botschaft nachgehen, oder? Ran an die Bücher. Ja, pff, ich entscheide mich dann, während ich am Olfrid da Kampfgeborenen den Arsch aufreiße. Wo ist der? Drachenfest irgendwo dort, Weißlauf. Aha, ups. Sorry. Logo. Arkanaeum. Der müsste irgendwo da sein, der Uger. Aber kein Bock, um jetzt zu labern. Da wäre er schon. Ciao. Ich will euch nicht. Also komm. Ihr seid nun im Arkaneum. Ich trage hier die Verantwortung. Es ist irgendwie mein eigenes kleines Reich des Vergessens. Stört mein Arkaneum und ich werde euch von wütenden Atronarchen in Stücke reißen lassen. Nun, braucht ihr Hilfe? Ja, eben Leute, wenn ich schon da vorbeikomme und die Quest kann vorantreiben, dann mache ich etwas. Ich muss etwas über die Sache in Erfahrung bringen, die wir in Saartal gefunden haben. Ich weiß, was ihr wollt. Neuigkeiten verbreiten sich hier schnell. Habt wohl ein großes Rätsel entdeckt, was? Nun, ihr müsst nicht mal fragen. Nein, ich habe nichts für euch. Nicht mehr, jedenfalls. Hast du nichts, was helfen kann? Ich sagte, nicht mehr. Orton stahl einige Bücher, als er zur Festung Dämmerlicht ging, um sich diesen Beschwörern anzuschließen. Es war eine Art Friedensangebot. Ich glaube, einer dieser Bände enthielt relevante Informationen. Wenn ihr sie braucht, werdet ihr mit Orton reden müssen. Oder zusammenschlagen. Okay, gut. Das gefällt mir doch schon besser. Hä? So ein Ork hat meistens coole Quests. Ihr Was? da, ich habe ein paar Fragen an euch. Ancano, ich Ihr kenn wart dich. doch in Saartal, nicht wahr? Ich habe gehört, Ah, dass du bist der dort Linke. etwas gefunden worden ist. Vielleicht? Das ist mir durchaus bewusst. Bitte, beleidigt nicht meine Intelligenz. Mal? Tolfdir ist also immer noch dort? Bei seiner Rückkehr erwarte ich einen vollständigen Bericht von ihm. Wer bist du? Was geht In dich an? Saartal wurde etwas gefunden, das wichtig genug ist, dass Tolfdir ein neues Mitglied der Akademie allein losgeschickt hat, um es zu melden. Wenn das nicht etwas ist, das jeden etwas angehen Doki, sollte. Doki. Besonders mich. Danke für eure Hilfe. Ihr dürft jetzt gehen. Hoshi. Wo bin ich da überhaupt? Ah, ich bin immer noch ein bisschen. Ich denke über Höch viele oben. Wichtige Dinge nach. Eure Gut, also Ulfric, Wolftier, wie heißt der da? Keine Ahnung, wie der heißt. Auf jeden Fall den gehe ich jetzt suchen und darauf ansprechen, was das eigentlich soll. So. Weißlauf. Ja, also so etwas lasse ich nicht auf mir sitzen, einfach so zwei Killer anheuern da. Wenn sie Lust haben, dürfen sie mich umbringen und sonst einfach ein bisschen zusammenschlagen. Also, pff, ich und ich kann zusammenschlagen, wenn ich Lust habe. Und jetzt habe ich Lust. Los. Mhm. Kampfgeborenenhaus ist dort oben. Ich bin nämlich vorher noch Krankheiten wegmachen im Tempel nebendran, wo ich bin Ich muss verkaufen. eine hungrige Tochter Zwischen den ernähren. Parts. Also zählt Der für hat das mich gerade nur, wieder dass ich gesehen. meine Erzeugnisse verkaufe. Da. Und die zwei Schläger haben mich gerade vor der Akademie dann angegriffen. Alfdi! Warte, ich muss schauen, wie das heisst, dass ich kann richtig schreien kann. Nein. Ey. Da nix Bugs. Alfred, ich bin da! Alfred! Alfred! Bam! Wo ist er? Alfred! Was jetzt? Alfred? Ah, Krabby. Aha. Los, los, los. Keine Zeit. Ich muss den Alfred finden. Ah, ah, ah. Das sind aber so schöne Barren. Das sind eh nur Kampfgeborene, das sind nämlich die Schlimmen. Ein Kind. Aha. Meine Freundin Olava, die Seherin, sie sagt, dass die Dinge besser für mich laufen werden, wenn ich anfange, mehr Rückgrat zu zeigen. Das ist das Problem. Wenn ihr es schafft, dass Braid mich in Ruhe lässt, werde ich euer bester Freund. Für immer. Ja, Braid Ich will keinen ärgert mich Kampfgeboren als ständig. Freund. Alle Älteren halten Ach, mich es für ist einen Kind. Milchtrinker, weil ich kein guter Kämpfer bin. Niemand versteht mich. Hab mir. Musst ein bisschen mehr Mut haben, Kindli. Oh, gut. Ich dachte eh nicht, dass ihr mir helft. Mir hilft nie jemand. Wenn ihr Ah, es so. schafft... Ja, Braid ärgert mich ständig. Also Oh, komm, gut. ich red mit dem. Euch wird sie ganz sicher zuhören. Bis dann. Wo ist denn die Braid? Also, sorry Leute, eben, ich bin ein bisschen kindererziehend, ja. Nein, das ist nur eine Mini-Quest, egal. Komm, lassen wir's. Ich will deinen Vater, wo ist dein Vater? Ich kann nicht kämpfen. Zusammenschlagen. Kein Stück. Meine Familie hält mich für einen kleinen Milchtrinker. Ja, das ist mir doch gleich, Alter. Bist ja auch. Ich will deinen Vater stehlen. Was soll das? Einfach nicht um. Ja gut. Dann... Könnte das sein? Das sind einfach Wachen, Wachen. Dann gehen wir noch am Marktplatz schauen, wenn nicht dort ist, lassen wir ihn halt. Hat das Kaiserreich uns im Stich gelassen? Wo ist der andere? Graumähnen sollen verdammt sein. Wenn sie die Sturmmäntel unterstützen wollen, kriegen sie, was sie verdienen. Ich habe nichts getan. Ja, ein Händler ist jetzt. Reifes Ist Obst eh und frisches Gemüse zu verkaufen. Ich hoffe, dass das Kaiserreich Verstärkung schickt, um diese Ketzer aus Weißlauf zu vertreiben. Hallo, kann ich dich nicht darauf ansprechen? Aber natürlich. Ich habe aus meiner Loyalität dem Kaiserreich gegenüber keinen Hehl gemacht. Ich bin kein Feigling. Also, bist du möglich? Zweimal hat man mich ausgeraubt. Und von Wigner kann ich keine Gerechtigkeit erwarten, jetzt wo er Jarl ist. Er hat die Sturmmäntel wahrscheinlich darum gebeten. Seit kurzem drohen sie mir damit, meine ganze Familie ins Exil zu schicken, wenn sie uns dabei ertappen, mit dem Kaiserreich zu kollaborieren. Ja, recht Sie so. halten uns für Spione. Es versteht sich von selbst, dass diese Rebellen und ich nicht viel füreinander übrig haben. Ja, Leute, anscheinend können wir nicht zusammenschlagen. Passt auf euch auf da draußen. Reifes Obst und Weißt, frisches Gemüse ich zu würde verkaufen. so gern dem... Ach, geht nicht. Leute, es geht nicht. Also, was machen wir? Ich würde sagen, jetzt wäre es langsam Zeit zum Falkenring befreien. Los. Wir haben zwar keine Zeit mehr. Vielleicht können wir noch einen Marsch dorthin machen, ich denke. Wir müssen sowieso noch laufen lang. So, Leute. Oh, ich kann noch entzaubern und so. Egal. Gäbe es Ciao. sonst noch jemand? Das Urteil über einen Menschen wird im Auge. Moment, geschwind, es ist mir zu dunkel. Ich will ein bisschen bei Tag kämpfen. Warten wir rasch. 5, 4, 3, 2, das ist gut. Todes gefällt. Hä? Und wisset dies, die Geister vieler Helden wandeln unter uns. Gäbe es sonst noch jemand, dem Ulfric diese unsinnigen Planungen anvertrauen könnte? Ich will neue Befehle. Festung Neugrad auf. Die halten dort ein paar von unseren Jungs gefangen. Aber mit etwas Glück können wir das zu unserem Vorteil ausnutzen. Ich habe ein paar Männer losgeschickt, um die Gegend auszukundschaften. Trefft euch mit ihnen, findet einen Weg hinein, befreit unsere Leute und übernehmt die Festung. Mit einem Angriff von innen werden sie nicht rechnen. Es wird nicht einfach werden. Aber deshalb schicke ich ja euch. Habt ihr auch das Zeug dazu? Es gibt nichts, womit ich nicht zurechtkomme. Geht mit den Neuen. Es gibt sehr viel, aber ich kann speichern und habe viel Leben. Geht mit den Neuen. Gut. Dann gehen wir mit den Neuen. So weit ist es nicht mal, oder ist es... Oh, muss ich rundherum laufen? Ist auf dem Berg oben. Wo komme ich am besten noch? Ja, da, hä? Wir kommen zwar auch da durch. Ich gehe da durch. Ist mir eigentlich lieber. Und ich hoffe, dort gibt's einfach Action jetzt. Aber das sehen wir erst im nächsten Mal. Ja. Ich wünsche euch, Leute, bis dann. Peace.